Hallo, meine liebe Jungfrau und natürlich auch ein Hallo an alle anderen, die eingeschaltet haben. Liebe Jungfrau, ich wünsche euch allen noch ein wunderschönes neues Jahr 2025. Ich hoffe, dass all eure Wünsche in Erfüllung gehen. Vor allem auch, ich habe so ein bisschen das Gefühl gehabt, dass ich mich so ein bisschen eingestimmt habe, dass einige von euch vielleicht in den letzten Monaten, vielleicht auch in den letzten Jahren, irgendetwas zurückgehalten haben, vielleicht auch ein Thema, vielleicht auch die innere Wahrheit, und ich habe das Gefühl, dass es jetzt an der Zeit ist, dass ihr diese Zurückhaltung auch loslässt. Also ich wünsche euch ganz viel Mut und Kraft, dass ihr euch auch getraut, diese Zurückhaltung oder was auch immer das ist, eine Art Hemmung oder vielleicht auch eine Art Blockade, dass ihr dir wirklich frei gebt und dass ihr euch auch getraut, euren eigenen Weg zu gehen, euren Zielen treu zu bleiben und eben auch diesen Weg, beschreiten könnt. Wir schauen uns heute dein Jahr an, 2025, einfach deine Energien, was ist wichtig für dich zu wissen. Wie immer, liebe Jungfrau, denk daran, das ist eine allgemeine Legung, das heißt, nicht jede Botschaft wird wahrscheinlich für dich sein, ist auch völlig in Ordnung. Nimm bitte nur das an, was zu dir gehört. Liebe Jungfrau, dein Jahr 2025. Liebe Jungfrau, was ist wichtig für dich zu wissen? Wo darfst du hinschauen? Liebe Jungfrau, was darfst du dir vielleicht zu Herzen nehmen? Liebe Jungfrau, hier haben wir das Stopp. Wir haben, liebe Jungfrau, nimm die Menschen in deiner Umgebung an. Dies ist eine Zeit großen spirituellen Wachstums für dich. Umso wichtiger ist es, dass du dich mit Menschen umgibst, die dich lieben und deine Glaubenssätze teilen. Sei bereit, Hilfe von anderen zu akzeptieren. Unter Umständen fühlst du dich zu traditionellen Lösungen hingezogen oder dein Herz sehnt sich danach, frei zu sein und neue Ideen auszuprobieren. Also ich sehe ganz stark, liebe Jungfrau, dass es ganz wichtig ist, dass du so ein bisschen Acht gibst, mit was für Menschen du dich umgibst. Dass du auch Acht gibst, dass du dich wirklich mit Menschen umgibst, die dir Kraft geben, die dir vielleicht auch Inspiration schenken, wo du merkst, dass die Energie die einfach matcht, dass es passt. Ich sehe auch, dass du aber Hilfe annehmen darfst. Du musst nicht alles alleine machen. Das ist so ein bisschen auch ein Schattenthema von Jungfrau. Die wollen manchmal alles alleine machen. Also du musst nicht alles alleine machen. Erlaube dir auch Hilfe anzunehmen oder Unterstützung anzunehmen und auch um Unterstützung zu fragen. Vor allem, wenn du vielleicht in irgendeinem Lebensbereich vielleicht auch Fragezeichen hast. Du bist nicht alleine. Eben auch das Thema Umgebung, weiß nicht, ich habe das Gefühl, es ist sehr wichtig für dich. Nimm dir vielleicht auch zu Herzen, deine Träume, deine Wünsche muss niemand verstehen, nur du. Du musst dich nicht rechtfertigen für deine Träume oder für deinen Weg. Was kann sein, dass vielleicht gewisse Menschen in deinem Umfeld deine Träume nicht verstehen oder nicht verstehen, warum du gewisse Dinge tust. Oder sie dich wie zurückhalten. Also lass dich nicht zurückhalten. Ganz wichtig, verbinde dich wirklich mit Menschen, die dir Kraft geben, die dir gut tun. Schauen wir mal, was gibt es sonst noch zu wissen, liebe Jungfrau? Oh, Chance. Wenn diese Karte kommt, heißt es immer, es kommt was Spezielles auf dich zu, was Besonderes. Und du sollst das annehmen. Also im Jahr 2025 erscheint eine Chance, es kann eine Begegnung sein, es kann beruflich etwas sein und es ist wichtig, irgendeine Möglichkeit.
Klar musst du jetzt nicht zu allem Ja sagen und Amen, aber erkenne die Chancen und erkenne auch, warum du vielleicht gewisse Chancen nicht annimmst. Weil die Karte der Chance kommt wirklich immer, wenn etwas wirklich Wichtiges auf dich zukommt und es kommt einmal auf dich zu. Und dann ist die Frage, ergreifst du sie oder nicht? Es kann sein, dass vielleicht deine Umgebung nicht möchte, dass du die Chance ergreifst oder dir das ausreden wollen. Und versuch da wirklich genau hinzufühlen, was sind die echten Chancen, die für dein Wohl zu dir kommen. Schauen wir noch mit dem Tarot, was ist dein Hauptthema, liebe Jungfrau, welche Hauptenergie begleitet dich im Jahr 2025 und kommt immer wieder zu dir zurück? Liebe Jungfrau, welches Hauptthema, liebe Jungfrau? Ass der Stäbe. Chance für Leidenschaft, Chance für Passion, Chance für Entfaltung, Chance für Anziehung liegt hier da. Das begleitet dich ganz stark. Vielleicht auch das Thema, was ist meine Berufung? Wo möchte ich beruflich hin? Oder wo fühle ich dieses innere Feuer in mir, diese Schöpferkraft? Ass der Stäbe ist auch so ein bisschen dieses Lebensfeuer. Und hier kommt eine Chance, um dieses Lebensfeuer eben zu aktivieren. Sei das im Bereich Sexualität, im Bereich eben Entfaltung, beruflich, was auch immer. Ich sehe aber auch mit 5 der Stäbe, dass hier eventuell auch Widerstand kommen könnte. Es kann ein innerer Widerstand sein oder es kann eben auch von außen kommen. Das ist das, was ich vorher gemeint habe, dass vielleicht, ja, dir vielleicht einige Personen wie Steine in den Weg legen oder dich verunsichern. Da ein bisschen aufpassen. Aus der Stäbe. Der Stern, Wassermann-Energie. Nach den Sternen greifen. Irgendeine große Vision könnte sich dir auch zeigen, ein Wunsch, ein Bedürfnis. Und ich habe auch das Gefühl, dass dieses Ass der Stäbe dir auch energetisch jetzt gesehen, also aus der spirituellen Sicht, nicht aus der medizinischen Sicht, dir Heilung bringt. Dass eine Art Balsam ist. Also es ist ganz eine schöne Energie, die dich da begleitet als der Stäbe. Es können auch berufliche Chancen sein. Und dass du vielleicht auch dich getraust, mehr du zu sein, deine Einzigartigkeit zu leben. Vielleicht auch im Bereich Spiritualität, vielleicht auch im Bereich Astrologie oder alles, was mit dem Universum zu tun hat, vielleicht auch Astralreisen. Einfach, falls du dich dazu hingezogen fühlst, sehe ich hier ganz viele Möglichkeiten für dich. Wir schauen uns noch deine Hindernisse an, liebe Jungfrau. Wo sind deine Hindernisse? Wo sind deine, vielleicht auch Blockaden? Was blockiert so ein bisschen deinen Weg? Und wir schauen uns das an, damit du das eben bewusster wahrnimmst, damit du das besser umgehen kannst und auch auflösen kannst. Deine Widerstände, wo hast du so ein bisschen Widerstand, wo kommen vielleicht Konflikte oder Blockaden? Ja, hier ist eine Art Blockade, 8 der Schwerter. Wir schauen mal, wir haben nicht 3 der Stäbe. Oha, interessant, 2 der Stäbe. Ich habe das Gefühl, dass 3 der Stäbe möchte für dich kommen, aber es ist wie blockiert bei 2 der Stäbe. Wir haben 5 der Stäbe, 9 der Stäbe, du hast alles Stäbe. Feuer, Feuer, Feuer. Also hier geht es wirklich um das innere Feuer, Schöpferkraft, das innere Feuerleben hinaustragen. Und ich sehe hier schon wieder 5 der Stäbe. Und hier auch eine Zurückhaltung. Und hier eine Art Blockade. Also ich nehme hier ganz
wir sind wieder bei diesem Thema zurückhalten und etwas unterdrücken, etwas zurückhalten, was schon lange raus sollte. Etwas hältst du zurück, vielleicht auch unbewusst, weil, schau, Zwei der Stäbe möchte losgehen, möchte vielleicht die Welt bereisen, möchte entdecken, möchte leben, aber steht zwar schon bereit mit der Weltkugel, aber der eine Stab ist festgebunden. Der eine Stab ist festgebunden, festgefahren, wie in etwas festgefahren sein und sich wie davon nicht lösen können. Nur mit einem Fuß kann man sich lösen. Und denk daran, sind ja die Hindernisse, das heißt, es ist ein ganz starkes Thema, dieses Dazwischenstehen, vielleicht auch dieses Hin und Her, vielleicht fühlst du dich wie zwischen zwei Welten gefangen, vielleicht stehst du wie zwischen zwei Personen, zwei Entscheidungen, zwei Themen. Es ist wirklich vielleicht möchtest du auf der einen Seite die Welt bereisen, ohne Wohnsitz, und auf der anderen Seite möchtest du aber Sicherheit haben. Und irgendein innerer Konflikt könnte dich wirklich ganz stark begleiten. Und hier gilt es einfach mehr ins Vertrauen zu kommen. Zweiter Stäbe deutet auch darauf hin, erzwinge keine Entscheidung, erzwinge nichts. Weil die Energie der Zwei der Stäbe kommt oft, wenn man zu stark etwas möchte, zu starr ist auf etwas. Da ein bisschen freigeben. Ich sehe auch mit 5 der Stäbe, ich weiß nicht, ich habe das Gefühl, kann ein innerer Widerstand sein oder es kann auch von außen kommen. Schauen wir mal, 5 der Stäbe. Löwe-Energie. Ja, du wirst in diesem Jahr einen ganz starken inneren Weckruf fühlen. Vielleicht fühlst du den schon länger eigentlich. Und es fällt dir aber ein bisschen schwer, diesem Weckruf zu folgen. Vielleicht fühlst du schon länger, dass ein Weg zu dir gehört oder dass irgendwo eine Entscheidung getroffen werden sollte, aber es ist wie dieser Konflikt, hier ist eine Art Konflikt. Vielleicht geht es auch um das Thema Selbstständigkeit, vor allem mit der Kraft, auch um das Thema sich endlich getrauen und im Vertrauen sein. Sehr kopflastig, zu verkopft. Ja, ich glaube, das ist zu verkopft. Eben dieses Festgefahrene, an etwas gebunden sein. Und ich glaube, in diesem Jahr ist deine Hauptaufgabe, das zu erkennen und dich davon zu befreien, also zu lösen. Weil ich sehe, dass hier was Großes kommen möchte, eine Art Entfaltung. Sei das im kreativen Bereich, Reisen, einfach, dass du in der Fülle bist. Und ich sehe aber auch hier so ein bisschen diese Angst und diese Zurückhaltung, also hier wirklich ein bisschen an deinem Vertrauen arbeiten, im Vertrauen sein. Schau mal, hier haben wir schon wieder Asterstäbe. Vielleicht bist du dir nicht sicher, ob das wirklich deine Passion ist, ob du das kannst, ob du erfolgreich damit bist. Eventuell geht es auch noch um eine Drittperson, also falls du in einer Dreiecksgeschichte sein solltest, sehe ich, dass diese Dreiecksgeschichte dir ganz stark eine Hemmung bringt. Dass sie wie dich hemmt. Weil auch das Vertrauen nimmt. Also hier, da musst du ein bisschen schauen, dass du wirklich im Vertrauen bleibst. Weil denk daran, Herausforderungen sind auch immer Möglichkeiten. Herausforderungen kommen nicht einfach so zum Spaß. Du hast die Möglichkeit für die Entfaltung, weil ich sehe auch hier mit der Welt, vielleicht geht es auch um das Thema Ausland. Und etwas hält dich aber wie zurück, vielleicht auch ein Glaubenssatz. Und ich sehe, dass sich hier ein Kreislauf schließen möchte. Aber hier ist noch wie eine alte Urangst. Und ich glaube, in diesem Jahr zeigt sich das dir, damit du es eben lösen kannst, damit du es erkennen kannst. Wo sind noch die Hindernisse, die du dir vielleicht auch selbst erschaffen hast, ohne es zu merken. Schauen wir mal Zwei der Stäbe. Ich habe das Gefühl, in diesem Jahr könnte ein intensives Jahr werden für dich.
damit du dich eben entfalten kannst. Ass der Kelche, Chance für große Liebe, Chance für Erfolg. Wenn du dich getraust, es anzunehmen, und das ist eben das Thema, bist du bereit für große Liebe, neue Liebe, falls das dein Thema ist? Bist du bereit für Erfolg? Es fühlt sich so an, als müsstest du dafür etwas zurücklassen, und das ist eben genau das Thema. Vielleicht musst du deine Umgebung zurücklassen und das hemmt dich, das hält dich zurück. Und ein bisschen auch Angst oder eine Hemmung, die Wahrheit zu finden. Also erlaube dir die Wahrheit, dass sie zu dir kommen darf. Also nicht Tunnelblick, das ist manchmal auch ein Schattenthema von Jungfrau. Die neigen manchmal dazu, wenn sie die Energie im Schatten leben, dass sie wie etwas sich wie in den Kopf setzen, ein Vorhaben oder wie etwas ausschauen soll, ein Weg oder wie Liebe ausschauen soll, und sie sind dann wie Klammern danach, also sind wie festgefahren und sind starr an einem Bild, von einem Bild vielleicht auch abhängig oder von einem Gefühl, Glaubenssatz, was auch immer, es können ja verschiedene Dinge sein. Erkenne es, wo bist du wie zu starr. Wo hast du dir etwas in den Kopf gesetzt, was dir eigentlich nicht gut tut, wenn du ganz, ganz ehrlich bist, was dich eigentlich daran hindert, frei zu sein? Weil das Thema wird sich dir in diesem Jahr zeigen und dann hast du eben die Chance, das zu lösen, was sehr gut ist, weil du hast hier ganz große Möglichkeiten. Was ist denn der Rat, Jungfrau? Ja, versucht einen Mittelweg zu finden, Balance. Körper, Geist und Seele beachten. Wenn es dir körperlich nicht gut geht, denk auch an deine mentale Gesundheit und denk auch an deine Energie. Oft fokussieren wir uns nur auf etwas. Wir fokussieren uns nur auf die mentale Gesundheit oder wir fokussieren uns nur auf den Körper oder wir fokussieren uns nur auf die Energie. Aber sind alle drei Dinge wichtig. Fokus auf alle drei Themenbereiche, wenn es dir nicht gut geht. Natürlich immer zum Arzt gehen, aber ich spreche immer aus der spirituellen Sicht. Weil du bist mit all diesen drei Themen verbunden. Finde auch den Mittelweg. Löse dich von einem starren Bild, damit du eben diese Chancen, diese Abzweigungen, die sich dir zeigen, erkennst. Weil sonst kann es sein, dass du sie eben nicht siehst. Vor allem, wenn du das Gefühl hast, du bist wie in einer Stagnation oder drehst dich im Kreis, dann ist das oft so ein Thema. Was liegt im Schatten, was möchte sich dir zeigen? Aber ist dir überhaupt nicht bewusst? Was möchte sich dir zeigen? 5 der Kelche und König der Kelche, Wasserenergie. Intuition. Ich sehe, dass du eine stärkere Intuition hast, als du glaubst. Also ich sehe das oft, ich muss das immer wieder sagen. Ich habe es schon oft gesagt, aber Jungfrau, die haben oft eine starke Begabung, aber die leben es nicht. Die leben es einfach nicht. Die wenigsten leben es. Die haben so einen starken Zugang. Aber sie reden sich selbst ein, sie sind ein Kopfmensch. Sie sind schon Kopfmensch, aber gar nicht so stark, wie sie immer denken. Die sind noch stärker verbunden mit Energien, als sie wirklich wahrnehmen. Und ich sehe, dass du eine stärkere Intuition hast und dass vielleicht etwas aus der Vergangenheit sich dir nochmals zeigen könnte. Es kann auch eine Erinnerung sein oder ein Thema. Und vielleicht findest du intuitiv dazu eine Antwort und das ist wichtig, um wie mit diesem Thema abzuschließen oder dass du dich wieder davon einfach befreien kannst, dass es keine Auswirkungen mehr hat auf dein Leben, damit du dich gut fühlst. Das wird sich dir etwas zeigen, was du vielleicht denkst, das ist schon länger vergessen und hast vielleicht unter den Teppich gekehrt und vertraue da mehr deinem Gefühl. Also hier darfst du wirklich viel, viel mehr deinem Gefühl vertrauen. Ja, meine liebe Jungfrau, das waren die Karten. Ich wünsche dir alles Liebe und alles Gute und bis zum nächsten Mal. Ciao.